Espera, tu ja finsta? Provisorisch, gell? So, pass auf, wir brauchen jetzt die Eckerl do. Wie viel brauchst denn do? Mach mol hin, voll. Hau da, Connor. Wie schaut's mit den Klos aus? Ah, da wohl. Der rote Teppich. Dabei brauch ich die Eisensticks. Scheiße. Bei dem Eisen hab ich nicht so viel. Und die dauern 10 Minuten. Wobei, wir sind noch beschäftigt. Am do rum. So, pass auf. Meine Blöcke do, die brauch ich. Dann gibt es einen schönen Abschluss. Der fix. Hey, bauen wir wie ein Besoffener, gell? Wenn nicht der Bauarbeiter in Bayern ist besoffen. Oh Gott, wie schaut das aus? Da müssen die, warte mal. Da brauch ich die, oder? So, Entschuldigung. Den brauch ich nicht. Die brauch ich. Jetzt hätt ich gemeint, das geht mir nicht schön aus. Dann hätt ich die Krise gekriegt. Einen Schornstein brauch ich auch noch, gell? Damit es gut ausschaut. Pass auf, die innere Ecke. Da her. Da brauch ich auch nicht. Und da, oder? Hätt ich gesagt. Und, was sagst denn? Nimmt Form, oder? Schön langsam. Ja, die Frage, geht da schon doch rein, oder? Dann brauch ich doch keinen Balken mehr. Ah, dann geht da um. Okay, Mann, die Seite noch. Da braucht der Eck. Wobei, wart emal. Ecken her. Aber in der Mitte darf andersrum. So is besser. Oh Gott. Ich krieg den Koller da rum. Pass auf. Egal. Da her. Und bumm, wir haben's. Das Dach is zu. Ja gut, da sieht man's, gell. Da kommst du her. Bau den. Der kommt da hin. Rundherum sind wir auch, gell? Also, bumm. Das Dach mit Bravour gedeckt, gell? Bin echt der Profi, möcht nur von mir. So, da könnte man theoretisch, könnte man zubauen, oder? Mit dem Stein. Bis unter die Decken rein. Ja, meine Sticks, die rödeln immer noch. Ja, Firma Kloß. Oh, Scheiße. Da muss ich das bauen. Iron Bars, hab ich die schon? Auch nicht. Oh Gott. Ich will was Längers. Wie schaut's aus mit den Lampen? Die Gaslampe, dafür brauch ich Mine Tar. Wie craft ich diesen Scheiß? Oh, warte mal. Er wollte nicht schreiben. Aber die Eisenlampen, die kann ich machen, oder? Nein, kann ich auch nicht. Dafür muss ich erst mal die Fackel machen. Freunde, Lampen sind freigeschalten. Aber der Plot gelangt, oder? Hätt ich gesagt. Muss gelangen. Wenn der nicht gelangt, dann weiß ich's auch nicht. Tja, pass auf, bevor wir Pause machen, werd ich noch das da zubauen. Hey, das hat einen schönen Abschluss. Du, so, wie schaut's denn aus? Ein paar brauch ich noch. Und ich bräuchte noch für innen, bräuchte ich die Holzern. Mal in Holz schon, oder? Schaut schön aus. Ein Wood Roof. Da kann ich gleich mal vorproduzieren. Und die brauchen wir jede Menge. Bei der Slabbies brauch ich auch noch. Beim Festhalten, die machen wir noch. Und dann machen wir eine Pause. Da bräuchte man, wart einmal. Da brauchen wir rein groß hier. Bevor ich da immer reinplumps. Und zwar bauen wir da, pass auf. Mit dem Werfer gehen wir. Nicht, so haben wir das gehabt. Dann hat es einen schönen Abschluss. Okay, Buam, Reggae-Time. Man, bei Reggae-Kling kann ein bisschen durchdicker. Ja, der passt schon. Der Baum da vor der Nosen. So, dann hätt ich grad die drüber Seiten, oder? Theoretisch könnte man da noch. Wart einmal. Da einen Balken ausschauen lassen, was sagt er dazu? Ist die gleiche oder andere? Nicht die gleiche. Die reimt keiner weg, gell? Aber da drüben schön. Schwenke weg, die da schluckt die. Nimm die Finger weg von meiner Kiste. Der möcht auch was. Hol mir gleich Wermok. Pass auf, Block, die brauch ich da nicht. Die rum da. Und so, da Kisten. Leafy, trau dich. Jauf doch. Pass auf, en Trick. Oh Gott, was mach ich? Ich spiel wie en bekiffter Rasta, gell? Katastrophe. Schwein, du möchtest was gegen jeder. Alla, bei mir umsle. Der gibt die wohlverdiente Pause. Vier Ziegel haben wir noch. Und? Jawohl. Freunde, doch steht. Meine Kamin is, bau ich net mehr uff. Ich glaub, das nächste Mal dürfen wir da ein bissel drüber bauen, ha? Damit ein bissel ebener wird. Dafür bräuchte man allerdings ein bissel mehr Erde. Besonders viel Erde hab ich noch nicht abgebaut. So, das nächste Hundsgemeinde Liffy. Der war schon gekriegt. Weil auf der Rinne is hell genug, oder? Du, wie schaut's denn aus? Meine Cooking-Station. Wo bin ich voll? Randvoll is er. Na, pass auf. Münzen. Der Krempel da. Weil auf den Schlamm, den hau ich nur durch. Moment, meine Cooking-Station. Mein Arcade-Game krieg ich noch nicht. Grad die Frage, wo steh ich denn hin? Der war mein Bastelraum. Ja gut, provisorisch. Stell ich mich da her. Liquid, Egg un Grain, ach so. Ja, wir breichen mehr, scheiße. Hey, Mann, ich hab mein Steak braten. Ein richtig geil, saftig Steak, gell? Gibt leider nix. Pass auf, da hau ich noch mal rein. Und dann legen wir eine Pause ein. Okay, Burm, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal machen wir dann das Innere doch auf. Bis dann und servus.